Dun, dun, dun. Ba. Ja. Fang man a beyir-u. Warum? Weil mi entschieden hab, erstmal jetzt halt das normale Life in the Woods zum Spielen. Weil das ja schon im Moment stark genug hängt. Bis mein neuer Arbeitsspeicher hab. Heißt, wenn ich mein Urlaubsgeld hab und dann noch das Geld übrig is, gönn ich mir erstmal einen Arbeitsspeicher und dann schauen wir mal, wie's weitergeht. Weil ich echt mal ein bisschen brauch. Und das is einfach so viel besser dann. Und zur Zeit läuft's einfach besser so. Wenn ich jetzt sag, ich hab die 105 Mods oder so drin, dann läuft vielleicht der Stream schön. Und ich schau vielleicht schön aus dann, aber ich spiel wieder mit 15 bis 20 FPS dann. Und jetzt hab ich doch 40 bis 50 teilweise. Wenn ich jetzt irgendwo länger bin, dann hab ich ja 60. Und das is halt viel angenehmer als wie anders. So, ich würd jetzt erstmal sagen, begeben wir uns erstmal auf die Suche. Da haben wir friedlich is eingestellt, perfekt. Ich möcht gern ein bissel Berglandschaft und normale Eichenbäume hätt ich gern. Das war so mein Ziel. Vielleicht in der Nähe ein bissel ein Sandgebiet, also eine Wüste oder so. Das war's. Das war mein Ziel jetzt erstmal. Das is ein schöner Ort so. Uah. Tja, warum hab ich sie aufgegeben, was ich gehabt hab? Ja, jetzt hängt's grad ein bissel. Is wieder ein bissel nei dran was. Da is ein Stoffgarten. Den gönnen wir uns. Dann nur ein paar, die nehmen wir gleich mit. Also die Gärten da jetzt erstmal erst alles so mitnehmen. Weil bringt sowieso nichts, wenn ich das jetzt aufmache, dann hab ich bloß das Gezuppel drin. Da war Eisen. Das darf man eh brauchen, sonst kann man nichts zupflanzen. Da is schon dunkel. Was is das? Stachelbeere. Nemm jetzt mal net mit. Jetzt, was ich aa vorhab, nemmen uns eine Bienenkönigin damit. Nemmen uns eine. Was mer unbedingt brauchen, is ein Rucksack. Und nämlich dafür keine Tiere töten. Das is mir einfach viel zu schad. Ich find, dass anders echt aa schneller gehn kann, wenn ma das Zeig dafür hat. Und aus dem Grund werden wir uns erstmal einen kleinen Unterschlupf mehr oder weniger bauen. Oder ein Haus dabei. Ein kleines, halt net in unserem Traumgebiet dann, sondern erstmal als Übergang, dass wir uns aufbauen können. Und dass ma net unbedingt do für immer bleiben müssen, aber dass ma wieder zurückgehn kannten. Oder halt mal wieder durch Zufall oder durch eine längere Reise da mal wieder vorbeikommen. Drum is ein Kürbisgarten, den brauch ich auch noch. Ja. Was ich mir auch vorgestellt hab, is wie ungefähr beim letzten Mal, ich möcht große Felder haben. Weil ich's einfach schön find. Und wem's aufgefallen is. Hallo? Das Zeig bewegt sich zurzeit net. Das liegt daran, dass ich net einen Shader-Mod drin hab, sondern durch die neue Version von Optifine kann das Optifine jetzt selber das Shader hernimmt. Und das is echt praktisch, weil es läuft extrem viel flüssiger. Darum, ich dacht, das hätt echt net gemeint. Aber is halt so. Und der Shader Core, Mod Core zum Beispiel, der wo im normalen Life in the Woods Pack drin is, der braucht so viel. Und das is einfach scheiße. Es is halt einfach so. Anders kann man's net sagen. Es is scheiße. Vor allem, wenn du eh net so die Leistung hast. Klar, wenn jetzt einer einen krassen Gaming-PC hat, mit einem i5 oder so, dann is es schon klar, dass das dem net interessiert. Weil Minecraft is halt ein Ding, das läuft halt auf dem Prozessor und net über Grafikkarten. Und das merkst du halt auch extrem. Desto stärker der Prozessor, desto stärker läuft Minecraft. Jetzt muss ich bloß noch kurz Sach schauen. Gut. Da, da. Und das is schon ein kleines Bergerl. Und unsere Eichen und Birken. Das is ein ganz normaler Wald, ey. Das hab ich noch schon lang nimmer gesehen. Himbeerrote Hundsrute, aha. Ich glaub, bauen wir uns da unser Übergangsding her. Da auf den Berg, auf den kleinen. Oder da. Da oben. Oh, das muss ich mir anschauen. Alter. Ich find das jetzt schon Hammer. Oh, und Bambus is auch da. Jetzt haben wir wirklich Glück. Im Gegensatz zuvor. Alter, das schaut überhaupt so Hammer aus. Boah. Ja, okay, da sieht man jetzt ein Ding rein, aber das is zwar echt stark, so bergauf, bergab, aber das schaut so Hammer aus. Ich find das so toll. Boah, da. Das muss ich mir auch schon von da drüben aus. Ich glaub, das schaut echt toll aus. Nee. Machen wir's anders. So. So. Da hammer. Hopp. Boah, das bietet sich richtig gut an. Alter, ist das geil. Oh. Das bietet so richtig an. Da einfach was herzubauen. Das ist ja schon so Einladung direkt so, oh, komm her zu uns da. Oh, hier hammer. Ja, jetzt geht's aber. Entschuldigung, Baum. Oh, das gefällt mir echt. Hallo. Oh, hey. Die zusätzlichen Bladel, die sind manchmal echt anstrengend. Da drüben ist die Omi. Da, dort. So. So. Ey, die sperren mich echt verarschen, glaub ich. Leute, die sperren mich halt echt verarschen. Ich glaub, ich hab noch nie so schnell was gefunden, was mir so richtig gefällt. Alter. Wir bleiben eindeutig da. Also vorerst zumindestens. Mindestens. Weil das ist, ich möcht da drüben ein Haus haben. Genau da an dem Berg. Unbedingt. Jetzt mal kurz. Jetzt mal kurz schauen, wie's da sonst noch ausschaut. Bis jetzt läuft's noch ganz gut. Ich hab doch gar keinen Ton oder was? Hä? Ah, jetzt hängt's. Ach, kein Wunder, wenn's jetzt absperren tut. Der wieder. Ich glaub. Geh jetzt mal ganz kurz aus und wieder rein. Ich hab eh friedlich eingestellt, oder? Ja. Das ist oberste Linie. Ja, also, bis gleich. Ciao. Ja, braucht jetzt schon lang. Ah ja, jetzt hat sich, glaub ich, aufgehängt. So, wie man sieht, ist das jetzt alles schon Ding. Wir haben ausprobiert, ob's jetzt geht. Ich hab jetzt ein bissel schon mal da vorgraben, weil nicht, dass wir da jetzt noch sterben. Ich hab grad vorgehabt, dass ma uns irgendwie Fackel oder so machen, aber das Problem is, ma brauchen dazu Eisen. Und Eisen hammer noch keins, weil die Hacken, wo ma machen, die kann ma weder im Life in the Woods aus Holz noch aus Stein machen. Das is natürlich ganz toll, wenn ma am Anfang was zu essen braucht. Könnt ihr euch ja vorstellen. So, und jetzt bin ich grad dabei, dass ma uns so ein bissel was ausheben. Also vielleicht mal ein kleiner Unterschlupf haben. Nur übergangsweise. Kann ma vielleicht mal irgendwann mal was draus machen, oder? Weiß net. Monsterfalle oder so. Irgendwann. So, Steine. Machen ma uns mal kurz am Anfang. So, ich nehm jetzt wieder einer. Mit, das brauch ich. So, wo kommt der her? Stein nehmen ma. Werkbank da her, noch unsere kleine Türe. Genau. So, Türe. Türe, Türe. Boah, ich brauch echt was zum Essen, muss echt schauen. Bambus hammer da eh draußen rumliegen. Ja, der wächst da wie so zum Meer. Da, ernsthaft. Immer da bloß. Da haben vier Blöcke Erde in der Luft und ein Baum drauf. Ich weiß nicht, was sich da Minecraft denkt hat. Aber das schaut echt aus, als wär da ein Bär gewesen und hat einfach komplett das, was normal runter tut, andersrum gemacht. Lustig. Das hab ich noch nie gesehen, dass das so krass mal ausschaut. Ich hab jetzt jedes Mal, wo ich so Welt gemacht hab zum Ausprobieren, wie's läuft, hab ich jedes Mal Kackwelten gehabt, wo du echt gar nichts damit anfangen hast können. Und jetzt, das Wald, die Birken und Dinger und da auch noch voll geil einfach. Das ganze Gebirge schaut einfach Hammer aus. Ich hab schon lang keine so schöne Welt mehr gehabt. Egal, ob's jetzt normales Minecraft war oder nicht. So, jetzt mal ein bissel Holz farmen. Muss ja auch noch ein Baumstamm sein. Oh, im Prinzip muss ich die ganzen Saplings aufsammeln. Und dass die von allein wieder eintun. So, vielleicht mal den Weg zu unserem Haus so. So, ja, jetzt geht's schon los. Da hammer Vieh. Grad wieder eingefallen. Die gibt's eh wie's jetzt an mir. Also machen wir uns kurz mal Schlüssel, aber ich weiß nicht mehr, wo unser Ding ist. Das ist schon echt traurig irgendwie. Ob ich da vorne sitze. Machen wir uns jetzt Pilze. Noch die anderen Pilze. Ein Fliegenpilz. Kann man was zu machen. Boah, bringt das wenig. Was kann man mit denen machen? Irgendwas ganz, ganz Gleiches. Echt die Maus. Hallo? Dreck oder was? Dreck auf dem Mauspad. Unerhört. Aha, ich brauch den zum Umpflanzen. Alles klar. Jetzt schauen wir, dass wir die Bäume da weghauen. Ja, ja. So muss das laufen. Puh. Bei mir ist wieder was wie in einem Ding. In einem Dschungel. Jetzt 25 Grad da drin. Ja, das ist echt warm. Und jetzt, wo der Sommer kommt, ey, so ganz toll. Das ist dann so richtig warm, ne? Oh, da vorne ist ein Fliegenpilz. Kann ich da aus dene dann alloa aa machen? Tatsache, es geht wirklich. Falls im Model. Was ist das? Echter Pfifferling, aha. Ernsthaft? Die hätten wir nicht mehr können. Interessant. Hey, Äpfel. Nice. Jetzt geht das noch Hungerprobleme haben. Nehmen wir mit. Ja. Ein Huhn. Kann ich aus dene was machen? Also Goldäpfel. Ja, schau her. Fruchtköder. Kandierter Apfel. Hammer. Etwas Herzhaftes. Häppchen. Apfelsetzling. Sagst mir du das nicht, Fischbrei? Die jetzt immer sonst was da. Oh, das bringt richtig viel im Gegensatz zu den anderen. Braucht man viel mehr Äpfel und so. So. Ich glaub. Hauptsache, die ist kaputt. Das ist wichtig. Schon mal ganz gut. So. Jetzt immer noch starven. Ich will jetzt schon die ganze Zeit wissen, ob dieser geht. Tatsache, das geht wirklich. Perfekt. Ich kann die zur PC anziehen. So, und jetzt geht's uns erstmal gut. Und das soll jetzt erstmal der Abschluss sein für die erste Folge. So, wir haben endlich eine Lösung gefunden, dass wir uns erstmal ein bissel versorgen können. Ich tu jetzt dann ein bissel im Stream weiter, dass wir ein bissel wenigstens was haben in der nächsten Folge. Dann schneide ich das noch und dann schauen wir mal weiter. Dann schauen wir, dass wir endlich, endlich da hinkommen, wo ich möcht, und zwar da auf. Da auf möcht ich. Und da dann vielleicht bloß noch ein Lager um. Das war Hammer. Also dann, ciao.